Ah. Javelin Munition. Ja, aber weißt du, wenn wir jetzt für das so viel Muni auch schon haben, dann. Oder einfach ein grösseres Inventory, das wäre auch nicht schlecht. Gut, jetzt bin ich hier lang genug rumgeschnäckelt. Hier scheint es offensichtlich durchzugehen. Ein bisschen Money, da kann man, glaube ich, auch auftun. Ja. Alle, die blau leuchten. Blau ist gut. Was ich eigentlich auch noch easy finde. Blau ist eine schöne Farbe. Also jetzt sind wir bei 40 Minuten. Hier ziehen wir weiter. Hier ziehen wir weiter. Bis ich einpenne. Nein, eh nicht. Es ist jetzt irgendwie, ja, voll 10 ab 6 Uhr am Abend. Jetzt gibt es mal zur Nacht. Aber zuerst gruseln wir uns da noch schnell ein bisschen. Schau mal den Michi, hä? Wie ein Äffli. Ja, verpiss dich nur, du Wow. Wow. Oh nein, oh nein. Hey, nein, was sind das für schreiende Kinder hier? Hey, nein, ich muss eine andere Waffe führen. Nein, jetzt Hose voll. Ja, der gute alte Ripper. Der macht immer einen guten Job. Ja. Vor allem, wenn man auch noch die Moon für den wieder bekommt. Das nenne ich guten Service. Es ist ganz cool gemacht mit der Atmosphäre. Echt. Schade, funktioniert das 3D so scheiße, ich muss einfach schon sagen. Es wäre eben schon noch flashig. Aber dann müsste wirklich das Game wirklich fürs 3D gemacht sein und da nimmt sich heute niemand Zeit. Hey, zieht euch das rein, was ist das? So ein Einkaufsstrasse. Und vor allem, was sind das für die? Viel von denen. Viel, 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 viel. Oh ja, wirklich viel. Hey, dann kommt, verzieht euch die kleinen Micheler. Was, hört die auch mal auf, oder? Hey, nein, vor allem, wie schreien die? Shit, ey. Shit. Kommen sie da aus diesen Läden gekrochen, als gäbe es kein Morgen mehr. Isaac, you're still alive. We can't talk. I think they're tracking our signals. Are the memories coming back to you? They're coming back to me. The good ones. And the bad ones. The more I remember, the more my head hurts. I keep seeing the symbols. Do you see the symbols too, Isaac? In him. I keep seeing his face. Shit, tell me. Das sieht fast ein bisschen aus wie Bioshock. Ich weiß nicht, ob ihr das Game kennt. Sehr stylisch von der Grafik her und spielerisch eigentlich auch noch easy. Und er hier. In jensten Sprachen, hä? Aber nicht auf Deutsch. Frechheit. Das heisst auch, in Zukunft wird es die deutsche Sprache nicht mehr geben. Haben die ganzen Deutschen verschissen, die jetzt hure bluffen und meinen, sie seien dort die Weltmacht. Nichts gegen die Deutschen natürlich, das Thema haben wir erst schon diskutiert. So. Hier schnell abspeichern nochmal, weil hier vorne ist jetzt gerade wieder so eine Kamera, wo ich irgendwelche Sachen kann investieren und so. Aha, ah nein, das ist ja nur so eine. So ein Shop. Also. Aha. Ah. Ah, jetzt habe ich Knoten bekommen, cool. Und was kann ich jetzt da kaufen? Ah, okay, für 10 Tonnen kann ich da kaufen. Ich glaube, die sollte man auch kaufen, wenn man das Geld hat, weil ich bin jetzt nicht ganz sicher, ob es nachher in allen immer alles hat oder ob jeder Shop auch ein bisschen anders ist. Wenn du weißt, was ich meine. Ja, komm, jetzt ziehen wir das jetzt einfach mal. Ah, noch einen. Okay. Immer noch. Aber kein Geld mehr. Die sind nämlich schon noch hilfreich, die Power-Knöten. Knöten. Jetzt weiss ich nicht, was da vorne kommt. Ein bisschen der Schiss in der Hose. Nehmen wir mal den Breit. Ah, das ist der Elevator, der Lift also. Da ist schon eine Dörnung, der Breit. Weil der kann dann ein recht breites, haha, logischerweise Gebiet dann abdecken mit den Schüssen im Vergleich zum Kleinen. He? Macht Sinn, oder? Kommt eigentlich der Lift mal oder nicht? Mhm. So, meine Kehle brennt schon wieder ein bisschen. Ach komm. Zieh dich, du Stück Scheiße. Die sind ganz leid, die Kleinen. Hey Dana, there's this crazy guy that keeps contacting me. I saw him back at the hospital. Nolan Stross. He was a patient in the project, just like you. Yeah? Why is he there? What does he want? He's a psychopath, Isaac. Stay clear of him. He murdered his own wife and child. Okay, I'll be careful. Ja, aber eben, das hat er vielleicht auch gemacht, weil. Ja, schöner Klapp, du. Das ist das Coiffeur. Egal, oder? Bold. Keine Ahnung, egal. Eben, es kann natürlich auch sein, dass er eben von diesem Marker befallen ist war und so dann seine Family fertig gemacht hat. Das ist eben das Blöde, weil das Teil bringt, glaube ich, wirklich extrem draus. Also nicht, dass ich es selber schon mal erlebt habe, haha. Sondern einfach, ja, rein vor Story, die ich kenne. Attention. This is Director Teichman. A station-wide emergency is in effect. Wow, das sind noch grosse Bildschirme hier. Gut, jetzt gehen wir mal hier rein zum Weiterspielen. So sieht der Marker eigentlich fast aus, ein bisschen. Hey, nein, hure geil vom Licht, das hier durchfällt auf seinen Anzug. Holy fucker, holy. Also die Grafik ist selbst für das Game, wo jetzt nicht mehr ganz so taufrisch ist, wirklich sehr gut. Die Minispiele hier sind irgendwie richtig bekloppt. Aber ja, was soll's, gell? Tut, was man nicht kann sein. Man muss irgendwie schauen, dass es breiter wird, aber nicht rot. Und dann ist dann super und dann hat man irgendwie den ganzen Computer gehackt oder was auch immer. Ja, genau. Das sind eben die... Wie heissen die jetzt schon wieder? Die Unitologen oder so. Dana, I thought you were routing me to residential. This looks like a unitology recruitment Ja, genau. center. Am I still on track? Unitology. Yes. There's an old maintenance access point in there that'll take you through the waste disposal system and into the Cassini Towers. Stay sharp. Zeugen Jehovas oder eben Scientology-mässig sind die noch am Leute anwerben, aber eigentlich für etwas ganz Leids. Siehst du, sie bluffen durch richtig. Zukunft kultivieren und dabei sie werden alle ausgelöscht vom Marker. Sie schnallen es einfach nicht. Sie meinen, sie haben da irgendwie eine unglaubliche Macht durch den. Ja, es war klar, dass da irgendetwas kommt. Oh, aber gerade so viel. Und dann noch so schnell. Nein, nein, was habe ich jetzt da? Warten, bis die Viecher draussen sind und dann schiessen. Yep. Das hat gut funktioniert. Und was ist da jetzt los? Aha. Ah, schon wieder so ein Vödler-Scheiß. Eigentlich kann ich da gar nicht rein wollen. Ich habe gemeint, ich könnte das aufmachen. Ja, nu. Mal schnell schauen, wo uns das herführt. Ich bin äußerst gespannt. Wow, okay. Heilige Scheiße, Mann. Da hätte man auch eh noch nicht her sollen. Sorry, Jungs, wenn es dort hinten noch einen Powerknoten hat. Und ich habe den verkackt. Oder? Was ist da los? Okay. Whoever sees this, listen up. You can use kinesis to pull blades off dead ones and shoot back at them. Watch. Watch. Ah, geil, Achtung jetzt. Stayed alive 3 hours using this trick. Okay. Just shoot it back at them. Ja, cool, merci. Du siehst, ja, wo er geübt hat. Ja. Ja, nein, jetzt habe ich hier 1000 verschiedene Räume, wo ich rein kann. Ah nein, hier kann ich saven, das ist gut. Es geht da eigentlich alles ab. Was ist das? Ja, das werden wir sicher beim nächsten Teil herausfinden. Ich tue jetzt hier mal speichern. Genau, ich kann hier noch ein paar Punkte investieren. Aber ich muss jetzt erst mal etwas essen. I'm hungry. Gut. Ja, hoffe, es hat euch ein bisschen gefallen. Das Game finde ich der absolute Hammer. Schöner Schockeffekt, ein bisschen Geballer und so. Interessante Story. Das wär's von meiner Seite. Schönen zusammen.